Wer poliert die Sonne blank? Wischt die Spinnweben vom Mond? Wer wiegt die kleinen Sterne in den Schlaf? Schön im Wolkenland. Wolkenkinder kommen und gehen dir zur Hand. Wolkenkinder, Wolkenkinder. Die große Hitze. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, bereiten sich die Wolkenkinder auf die Schlafenszeit vor. Das denken sie jedenfalls. Es wird Zeit, die Sterne für die Nacht zu sammeln. Es wird Zeit, Frau Mond aus ihrem Schlaf zu wecken. Zeit für mich, Herrn Sonne ins Bett zu bringen. Und für mich wird es Zeit, den Garten aufzuräumen. Zeit fürs Bett, Herr Sonne. Noch eine Minute. Wir spielen gerade Kuckuckbaba Pink. Das hört sich lustig an. Aber es ist Schlafenszeit. Kuckuck. Kuckuck hat Spaß. Für dich ist jetzt auch Schlafenszeit, Bobo. Nein, Bobo spielt. Komm schon, Bobo. Für euch ist auch Schluss, Fluffy und Herr Sonne. Jetzt ist nämlich Schlafenszeit. Es wird nicht mehr gespielt. Alle sind sehr müde. Ich bin nicht müde. Ich bin hellwach. Fangt! Ja! Baba Pink, die Blumen lassen ihre Köpfe hängen. Herr Sonne scheint heute länger als sonst. Dadurch ist ihnen viel zu heiß. Der Farbenbrunnen dampft auch schon vor Hitze. Sieh mal, Baba Grün. Oh ja, du hast recht. Was ist mit mir? Herr Regenbogen. Mir ist zu heiß. Meine Streifen sind ganz verlaufen. Oh, seht doch nur, wie ich aussehe. Sogar dem Wolkenponys ist zu heiß. Bobo ist heiß. Flippo ist auch heiß. Ja, wenn Herr Sonne so lange aufbleibt, wird es immer heißer und heißer. Wir müssen Herrn Sonne sagen, er soll ins Bett gehen. Sofort, bevor ich zu einer Pfütze schmelze. Ist gut, Herr Regenbogen. Ich werde mit ihm reden. Gut so. Herr Sonne, es ist Zeit fürs Bett. Für dich auch, Fluffy. In einer Minute. Fang. Beispiel macht Spaß. Es wird allen viel zu heiß. Die Blumen lassen schon die Köpfe hängen. Und Herr Regenbogen schmilzt fast. Ich hätte da eine Idee. Ich erzähle dir jetzt eine schöne Gute-Nacht-Geschichte. Oh, Baba Grün, wir sind viel zu wach für Gute-Nacht-Geschichten. Ich würde gerne eine hören. Oh, gut. Also, es war einmal... Gehen wir für unsere Gute-Nacht-Geschichte lieber wohin, wo es ruhiger ist. Baba Blau, mein Lieber, darf ich schon rauskommen? Noch nicht, Frau Mond. Solange Herr Sonne nicht im Bett ist, kann ich nicht hell leuchten. Tja, und ich kann die Sterne noch nicht in den Himmel schleudern. Oh je, was sollen wir nur tun? Ich kümmere mich, Frau Mond. Oh.
es ist schon sehr, sehr spät. Frau Mond will scheinen. Und ich muss doch noch diese vielen Sterne in den Himmel schleudern. Aber der heutige Tag hat so viel Spaß gemacht. Ich will nicht, dass er aufhört. Es ist doch Schlafenszeit, Herr Sonne. In einer Minute. Hopp, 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 hopp. Hui! Hui! Herr Sonne, du musst jetzt schlafen gehen. In einer Minute. Bitte, Herr Sonne. Alles läuft schief, weil du immer noch am Himmel scheinen musst. Hopp, hopp, hopp. Frau Mond kann nicht hell leuchten und die Farben von den Regenbogen verlaufen. Juhu! Bobo mag hüpfen gerne. Und Bobo will nicht ins Bett gehen. Noch eine Geschichte. Erzähl noch eine. Und Fluffy kann nicht einschlafen. Allen ist so heiß. Und alle sind so müde. Oh, bitte. Bitte geh schnell ins Bett, Herr Sonne. Also gut. Ich gehe schlafen. In einer Minute. Hopp, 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 hopp. Wie bringen wir Herrn Sonne dazu, schlafen zu gehen? Ich kann ihm ja auf meiner Flöte ein Schlaflied vorspielen. Vielleicht hilft das. Hol die anderen Wolkenkinder, damit wir ihm ein Schlaflied vorsingen können. Oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, ist der Tag vorüber und die Nacht endlich da. Herr Sonne schläft und die Wolkenkinder auch. Ist doch so, oder? In einer Minute. Schönen Wolkenland.
zu heiß. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, haben die Wolkenkinder ihr Tagwerk fast erledigt. Gut so, denn gleich beginnt die Nacht. So, alles fertig. Ich danke dir, Baba Pink. Na gut, wir sehen uns dann morgen. Tut mir leid, Frau Mond, aber es wird Zeit, Bobo ins Bett zu bringen. Es wird eine wunderbare, klare Nacht. Ich wäre froh, wenn ich jemanden hätte, mit dem ich sie teilen könnte. Juhu! Ich spiele mit dir! Juhu! Langsam, mein Lieber. Du machst mich ganz schwindelig. Mir ist ganz schön heiß, weil ich so viel getobt habe. Gute Nacht, Frau Mond. Gute Nacht, kleiner Stern. Gute Nacht, Baba Pink. Und gleich noch mal von vorn. Guck mal, wie ich fliegen kann. Hui! Jetzt bin ich wieder ganz alleine. Wolkenponys, es ist Schlafenszeit. Ihr könnt doch nicht immer noch durstig sein. Ich glaube aber, dass sie es sind. Es ist wirklich sehr, sehr heiß heute Abend. Vielleicht ist es oben am Nachthimmel kühler, wo Frau Mond scheint. Schlafenszeit, mein Wolkenpony. Komm, liebes Pony, ab ins Bett. Halt! Da bist du ja, Bobo. Ich habe dich schon gesucht. Komm mit, es ist Schlafenszeit. Flitschi, Flatschi, Flatschi! Bobo, jetzt ist Zeit, ins Bett zu gehen. Ich weiß, wie er sich fühlt. Es ist heute Nacht viel zu heiß zum Schlafen. Flatschi! Das ist kühl. Flitschi! Plätschi, plätschi, plätsch, plätschi. Komm schon, Bobo. Jetzt ist Schlafenszeit. Sonst sind wir morgen alle müde. Jetzt wird nicht mehr gespielt, Bobo. Los, komm, ab ins Bett. Geschichte! Morgen wieder, ja, Bobo? Jetzt wird geschlafen. Gute Nacht. Und schlaf schön, kleiner Bobo. Gute Nacht, Kuss. Muah. Gute Nacht. Und träum was Schönes, kleiner Bobo. Gute Nacht, Kuscheln! Oh. Gute Nacht. Schlaf gut und träum was Schönes. Puh. Oh. Es ist sehr heiß hier drin. Hier! Regenbirnensaft. Nur für den Fall, dass wir später durstig werden. Ich wünschte, ich könnte da oben bei Frau Mond sein. Da ist es bestimmt schön kühl. Jetzt komm, lass uns ins Bett gehen. Gute Nacht, Frau Mond. Muah. Kleiner Stern ist weg. Die Wolkenkinder schlafen alle. Es ist so schade, dass niemand da ist, mit dem ich diese schöne Nacht teilen kann. Ach. Oh, Bobo, heiß! Es ist einfach zu heiß. So ist es besser. Warum schläfst du denn noch nicht? Bobo, heiß! Mir auch. Bei Frau Mond da oben sieht es kühler aus. Findest du nicht auch? Bobo, geht hoch! Dann komm, lass uns Frau Mond kurz besuchen. Das wird uns abkühlen. Baba Blau, lieber Bobo,
Wie schön, euch zu sehen. Ich dachte schon, ihr würdet alle bereits fest schlafen. Bobo, so heiß. Ach, hier oben ist es kühler als bei uns. Können wir eine Weile bleiben, Frau Mond? Oh, aber bitte. Und was machst du so? Also meine Aufgabe ist es, zu scheinen. Oh, vielleicht könnten wir ja ein Lied singen. Singe mit, Lied singen. Oben im Himmel in der Nacht, oben im Himmel Sterne scheinen hell. Oben im Himmel in der Nacht, Sterne scheinen so hell. Und Mond. Oben im Himmel. Hä? Wo ist Baba Blau? Oben im Himmel in der Nacht, Sterne scheinen. Gute Idee! Und Baba Blau. Oben im Himmel in der Nacht, oben im Himmel, Sterne scheinen hell. Hallo, Baba Grün. Hallo, Baba Blau. Es ist zu heiß zum Schlafen. Ich habe etwas mitgebracht: Regenbirnensaft. Und danke. Baba Blau. Und Bobo. Oben im Himmel. Das ist ja wundervoll! Was ist das? Das sieht mir ja sehr nach Spaß aus. Und Mond und Baba Blau und Bobo und Baba Grün. Wolkenkinder, es ist jetzt schon ganz schön spät. Baba Gelb! Hier sind ein paar leckere Regenbirnen für ein Nachtpicknick. Du lieber Himmel, das wird mir nun aber ein bisschen zu viel hier. Was ist nur aus meinem schönen, immer so ruhigen Nachthimmel geworden? Und Baba Blau. Und Bobo. Und Baba Grün. Und Baba Gelb. Sterne scheinen so hell. Ach, puh, ist es heiß. Hä? Wo sind denn die anderen? Hä? Was macht ihr da oben? Es gibt nur einen Weg, das herauszufinden. Bobo, mein Lieber, bist du müde? Nein. Wirklich nicht, mein Lieber? Schlaf gut, kleiner Bobo. Ich glaube, ihr zwei seid auch schon sehr müde. Ich nicht. Ich auch nicht. Gute Nacht, meine lieben Wolkenkinder. Hallo, Frau Mond. Hier oben ist es aber schön kühl. Sag mal, weißt du vielleicht, wo die anderen Wolkenkinder sind? Psst. Oh, sie schlafen ja schon. Und jetzt bin ich die Einzige, die nicht schläft. Gute Nacht, Wolkenkinder. Du bist auch müde, Baba Pink? Nein. Ich bleibe wach und leiste dir Gesellschaft, Frau Mond. Gute Nacht und schlaft schön, meine lieben Wolkenkinder. Endlich Ruhe, endlich kann ich wieder in Ruhe am Himmel scheinen. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, schliefen endlich alle tief und fest. Und niemand störte Frau Mond mehr beim Scheinen. Hui! Hier bin ich, Frau Mond! Ups, da war ich wohl etwas voreilig. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, ist es fast Zeit, ins Bett zu gehen. Bevor Herr Sonne schlafen geht, wird er noch von Baba Pink gewaschen.
hat der ein Glück. So, wir sind schon fertig. Vielen Dank, Baba Pink. Hört sich an, als könntest du gleich einschlafen, Herr Sonne. Ja, ja, so ist es. Oh, gute Nacht. Nach die Nacht, Herr Sonne. Bist du auch müde, mein kleines Pony? Wir besuchen nur noch den kleinen Stern und dann geht's ab ins Bett. Hallo, kleiner Stern. Bist du bereit, Tell zu funkeln? Oh, ja. Ich funkel heute die ganze Nacht. Funkel, bis die Welt erwacht. Nacht die Nacht, kleiner Stern. Nacht die Nacht, Baba Pink. Hui. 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 Nacht, Bubu. Nacht die Nacht. Nacht die Nacht, Wolkenkinder. Nacht die Nacht. Nacht die Nacht. Nacht die Nacht. Blau. Baba Blau. Was? Du schnarchst. Versuche, auf der Seite zu schlafen. Tut mir leid, Baba Pink. Ich funke heute die ganze Nacht. Funke, bis die Welt erwacht. Ich funke heute die ganze Nacht. Funke, bis die Welt erwacht. Ich funke heute die ganze... Funkel, funkel, die ganze Nacht. Was ist das für ein komisches Geräusch? Kleiner Stern mag es nicht. Ihr vielleicht? Nein. Kleiner Stern will jetzt nicht funkeln. Kleiner Stern will hier bei euch bleiben. Na gut, kleiner Stern, du darfst bleiben. Aber nur heute Nacht. Deine Spitzen sind wirklich spitz, kleiner Stern. Ich muss morgen früh aufstehen, um Herrn Sonne zu polieren. Wieso schläfst du nicht im Baba Blaus Bett? Na gut. Au! Kleiner Stern, ich muss morgen sehr früh aufstehen, um die Wolkenponys zu füttern. Wie wäre es, wenn du in Baba Gelbs Bett schläfst? Na gut. Entschuldige. Kleiner Stern, ich muss morgen früh aufstehen. Der Regenbogen braucht einen schönen neuen Farbanstrich. Könntest du bitte in Baba Grüns Bett schlafen, ja? Na gut.
kleiner Stern muss mit seinen spitzen Spitzen aufpassen. Puh, müde. Was war das? Oh, das unheimliche Geräusch. Von dem habe ich erzählt. Kleiner Stern mag es nicht. Ich frage mich, was das ist. Vielleicht sind das die Wolken. Wolken machen manchmal solche Geräusche. Kommt, wir müssen der Sache auf den Grund gehen. Sonst kann keiner von uns schlafen. Hier entlang. Kommt mit. Das Geräusch kommt von da oben. Es kommt von einer Wolke. Schnell hin. Sie wackelt ja. Was kann das nur sein? Also erst für diese Geräusche verantwortlich. Was? Wer denn? Na, Herr Sonne. Herr Sonne? Das ist Herr Sonne. Nur Herr Sonne. Herr Sonne macht Geräusch. So laut. Ein lautes Schnarchgeräusch. Bei diesem Krach können wir niemals schlafen. Was machen wir denn da? Vielleicht schnarcht Herr Sonne, weil er auf dem Rücken schläft. Genau wie du, Papa Blau. Aber wenn du dich auf die Seite drehst, hörst du auf. Oh, ich verstehe. Wir müssen Herrn Sonne auf die Seite drehen. Sehr gute Idee, Papa Pink. Komm schon, legen wir los. Bereit, Wolkenkinder? Mhm. Ja. Eins, zwei, drei. Und drehen. Ja, geschafft. Oh, ihr Wolkenkinder seid so doll schlau. Danke, kleiner Stern. Gehst du jetzt wieder zum Himmel und funkelst? Oh ja! Kleiner Stern wird ganze lange Nacht hell funkeln! Endlich waren die Wolkenbabys zurück in ihren Betten und hatten den ruhigsten und schönsten Schlaf aller Zeiten. Naja, fast. Auftritt. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, herrscht tiefster Winter und es ist bitterkalt. Oh, oh. Gute Nacht, Frau Mond. Oh, ich hoffe, ich kann schlafen, Herr Sonne. Ist alles in Ordnung? Du hörst dich etwas besorgt an. Ich bin etwas besorgt. Weißt du, heute ist die längste Nacht des ganzen Jahres. Das stimmt.
Und in der längsten Nacht des Jahres muss ich sehr lange scheinen. Da muss ich mich auf die Wolkenkinder verlassen, die mich heute besonders polieren. Du wirst sie daran erinnern, oder, Herr Sonne? Natürlich werde ich das. Aber sie werden es nicht vergessen, da bin ich sicher. Danke, Herr Sonne. Schön, da hast du recht, Bobo. Aber das bedeutet, für uns gibt es viel zu tun. Vielleicht ist der Farbenbrunnen zugefroren. Und die Sterne werden bestimmt alle am Sternbaum festgefroren sein. Heute steht uns die längste Nacht des Jahres bevor. Also dann fangen wir lieber an. Jetzt können wir rein und raus gucken. Oh, ein Schatz. Oh, ganz schön kalt. Hä? Mein Schatzkorb. Guten Morgen, Baba Pink. Ich habe eine Nachricht für dich von Frau Mond. Frau Mond sollte schlafen. Es wird für sie die längste Nacht des Jahres. Ist sie aufgeregt? Ehrlich gesagt, ich denke, sie ist ein bisschen besorgt wegen ihres großen Nachtauftritts. Ich soll euch erinnern, sie heute besonders zu polieren. Natürlich werden wir das, Herr Sonne. Ich hab einen. Das dauert ja ewig. Die Sterne sind wirklich alle ganz festgefroren. Ich weiß. Wir haben bis jetzt nur 5 Stück. Baba Grün, Frau Mond hat mich gebeten, euch zu erinnern, sie heute glänzend zu polieren. Für ihren großen Auftritt heute? Keine Sorge. Wir werden es nicht vergessen, oder, Baba Blau? Nein, natürlich nicht. Herr Sonne, könntest du bitte diese Sterne für uns aufwärmen? Aber natürlich. Los geht's! Oh, ein Funkelschatz. Hä? Mehr Schätze. Rote Farbe mehr da. Ich hole schnell etwas neue Farbe vom Farbenbrunnen, Herr Regenbogen. Geht in Ordnung, Baba Gelb. Oh, hallo, Baba Gelb. Frau Mond, du solltest doch schon längst schlafen gegangen sein. Ich weiß, aber ich wache immer wieder auf, weil ich etwas besorgt bin wegen heute Nacht. Keine Angst, Frau Mond. Wir kommen nachher zu dir und polieren dich besonders schön, bevor du die Nacht erhältst. Danke, da bin ich froh. Oh, oh. Bobo steckt fest. Hilfe! Das hört sich nach Bobo an. Komm, mein Wolkenpony. Bobo steckt in Schwierigkeiten. Wir haben jemanden rufen gehört. Ist alles in Ordnung, Baba Gelb? Ich fürchte nicht. Hey, kleiner Bobo, was machst du zwischen den Eiszapfen? Keine Sorge, Bobo. Wir befreien dich. Gleich ist er raus! Bobo, frei! Schatzkrone! Baba Pink, bist du bereit? Es wird Zeit für mich ins Bett zu gehen. Ist es schon so spät? Oh, Herr Sonne, ich habe noch nicht alle Wolken aufgeschüttelt. Die Sternschnuppen fehlen. Und der rote Streifen von Herrn Regenbogen. Geh und warte auf uns beim Wolkenhaus, Bobo. Wir kommen nach Hause, sobald unsere Aufgaben erledigt sind. Und keine Schatzsuche mehr.
anstrengender Tag. Wenigstens haben wir alle unsere Aufgaben erledigt. Herr Regenbogen ist angemalt. Die Sternschnuppen sind alle gepflückt. Die Fenster sind sauber und die Wolken sind aufgeschüttelt. Wir haben die Wolkenponys gefüttert. Und zum Schluss haben wir Bobo gerettet. Da kommen sie. Gerade rechtzeitig für eine besonders glänzende Politur. Ich wusste, dass sie es nicht vergessen. Oh, ach du lieber Himmel. Mein Schatz. Oh, kleiner Bobo. Deine Eisschätze kannst du nicht hier im Warm lassen. Sie werden schmelzen. Keine Sorge, ich stelle sie nach draußen. In der Kälte können sie nicht schmelzen. Gute Nacht, Frau Mond. Wir haben Frau Mond vergessen, Wolkenkinder. Oh nein! Wir sollten doch Frau Mond noch schön polieren, bevor sie den Nachthimmel für uns erhält. Dann kommt, lasst uns gleich die Wolkenponys holen. Wolkenponys? Ah, da seid ihr ja, Wolkenkinder. Du bist ohne deine Spezialpolitur aufgestanden? Ich habe gewartet, aber ihr wart nicht hier. Also musste ich versuchen, ohne euch am Himmel zu scheinen. Ich hatte mich so auf meine Politur gefreut. Es tut uns so leid, Frau Mond. Wir haben's vergessen. Es war wirklich nicht unsere Absicht. Arme Frau Mond, könnten wir dich jetzt polieren? Hoppla! Oh! Oh. Upsi! Was war das? Oh, es fühlt sich... Mein Schatz! Oh, wie eine Krone an. Und steht sie mir? Sie ist ein bisschen klein für eine Krone. Aber... Oh, ein schöner Armreif. Er glänzt so sehr. Er glänzt? Aber natürlich. Kleiner Bobo, bitte leih uns auch deine anderen Eisschätze. Du wirst damit so glänzen wie noch nie, Frau Mond. Kinder, ich habe noch nie so schön und glänzend ausgesehen. Jetzt werde ich die ganze Nacht scheinen können. Als die Wolkenkinder langsam in ihren wohlverdienten Schlaf glitten, schien Frau Mond heller denn je die ganze lange Nacht. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, sind die Wolkenkinder seit dem frühen Morgen beschäftigt. Gerade sind sie dabei, die Mondstrahlen einzusammeln. Es wird Zeit, schlafen zu gehen. Gute Nacht, Frau Mond! Nacht die Nacht, Bobo. Nacht die Nacht. Gute Nacht, Wolkenkinder. Gute Nacht. Gute Nacht. Ist der Morgen denn schon da? Das kann nicht sein. Die Uhr zeigt an, dass es noch Nacht ist.
mir leid, euch aufgeweckt zu haben. Die ganze Zeit wälze ich mich herum und drehe mich und versuche einzuschlafen, doch es funktioniert nicht. Warte einen Moment, Herr Sonne. Ich komme und singe dir ein Schlaflied vor. Oder wir machen es alle. Ja, Wolkenkinder? Ja, aber natürlich, wir kommen alle. Herr Sonne schien von früh bis spät. Hier kommt das Lied, das Träume sät. Kuschel dich ein, Äuglein zu, es ist Zeit fürs Bett. Es ist Schlafenszeit. Gute Nacht, Wolkenkinder. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Wolkenkinder! Wolkenkinder! Kleiner Stern? Eine große Wolke hat meinen Funkelplatz weggenommen. Beruhige dich, kleiner Stern. Baba Grün und ich werden dir helfen, sie wegzuschieben. Funkeln. Ich funkel heute die ganze Nacht. Funkel, bis die Welt erwacht. Ich funkel. Komm mit, Baba Blau. Zurück ins Bett. Funkel, bis die Welt erwacht. Was ist das für ein Geräusch? Es ist Herr Sonne. Er schnarcht sehr laut. Wir drehen ihn besser um. Bereit, Wolkenkinder? Eins, zwei, drei. Drücken! Es hat funktioniert. Vielleicht können wir jetzt etwas schlafen. Lasst uns alle ins Bett gehen. Guten Morgen, Herr Regenbogen. Hast du Baba Pink gesehen? Sie wäscht und poliert mich normalerweise gleich als erstes am Morgen. Und Baba Gelb muss heute unbedingt meinen roten Streifen ausbessern. Er ist ein wenig verschmiert. Ich frage mich, wo die Wolkenkinder sind. Ich kann vielleicht weiterhelfen. Die Wolkenkinder waren die ganze Nacht lang sehr beschäftigt. Und sie sind sicher sehr, sehr erschöpft. Aber mein Rot ist ganz verschmiert. Und ich brauche meine Morgenwäsche und meine Politur. Ihr müsst einfach warten. Aber ich muss jetzt schlafen gehen. Gute Nacht. Aber wie bekomme ich jetzt meine morgendliche Wäsche? Oh, Fluffy! Oh, das ist wunderbar. Danke, Fluffy. Jetzt fehlt nur noch meine Politur. So, fertig. Und nun, was ist jetzt mit mir? Besser jetzt? Ja, danke, Herr Sonne. Das war sehr nett. Das habe ich gern für dich gemacht, Herr Regenbogen. Ich habe dir gesagt, wir kriegen's hin. Oh, sollen wir den Wolkenkindern bei ihren restlichen Aufgaben helfen? Was für eine gute Idee. Dann können die Wolkenkinder den ganzen langen Tag schlafen. Komm mit. Ach, nicht so einfach. Ach, komm, Wölkchen. Hier entlang, Herr Regenbogen. Ich versuche es ja, aber sie will nicht, was ich will. Au! Nicht so fest! Oh, tut mir leid, Fluffy. Aber jetzt halt bitte still. Du wirst dich danach fühlen wie neugeboren. Herr Regenbogen hat es so schön gemacht, Fluffy. Das glaubst nur du. Aua! Oh, pass besser auf, Herr Sonne. Du machst mich schon wieder ganz fleckig. Hier, lass es mich abwischen. Dankeschön, sehr freundlich. Oh, danke dir, Herr Regenbogen.
Oh, ich bin so müde. Ich hoffe, die Wolkenkinder sind morgen nach ihrem Schläfchen schnell wieder auf ihrem Posten. Ich bin sicher, das werden sie sein. Gute Nacht, Herr Regenbogen. Gute Nacht, Herr Sonne. Aber wie soll ich denn jetzt die Sterne schleudern? Was? Es ist ja schon Nachtzeit. Wir haben den ganzen Tag geschlafen. Oh nein, wir müssen noch die Sterne pflücken und sie endlich in den Nachthimmel schleudern. Und was ist mit Herrn Sonne und Herrn Regenbogen? Kommt, Wolkenkinder, wir haben viel zu erledigen. Oh, ich habe einen. Es tut mir leid, Herr Sonne. Wir haben heute alle verschlafen. Es tut mir so leid, Herr Regenbogen. Keine Sorge, Baba Gelb. Wir haben alles selbst gemacht. Aber schön, dass ihr wieder zurück seid. Ist das in Ordnung für dich, wenn du uns beim Sterneschleudern hilfst? Sag Baba Blau, dass ich ihn wie immer bei der Sternschleuderwolke treffe und dann... Oh, ist es Zeit, ins Bett zu gehen? Der arme kleine Bobo muss sehr müde sein. Gute Nacht, Wolkenkinder. Ich kann nicht schlafen. Ich auch nicht. Hallo, ihr Lieben. Ich habe euch sprechen gehört. Soll ich euch vielleicht ein Schlaflied vorsingen? Dann könnt ihr besser schlafen. Ja, bitte, Frau Mond. Dann fange ich an. Herr Sonne schien von früh bis spät, hier kommt das Lied, das Träume sät. Kuschelt euch ein, Äuglein zu, es ist Zeit fürs Bett. Es ist Schlafenszeit. Gute Nacht, Wolkenkinder. So schliefen die Wolkenkinder endlich ein und alles ging wieder seinen gewohnten Gang. Bobo, nicht mehr müde! Oh! Bobo ist jetzt Wolkenkind! Ups, da war ich etwas voreilig.